Also, Salut! Ja, lass, du willst auch schon etwas, hä? Aber lass jetzt. Es läuft heute ein bisschen anders. Geh noch einmal heute an die Platz. Ich muss jetzt schnell heute etwas erklären. Ciao zusammen! Herzlich willkommen hier an der Strandbar. Ihr wisst ja auch, wo ihr seid. Hä? Ja, wunderschön im Paradies. Gell? Ich will euch nicht lange stören. Es ist so, hier läuft das ein bisschen anders. Ihr sagt mir einfach, auf was ihr so ein bisschen Lust habt, so richtungsmässig. Und ich mache euch einen Drink. Das könnt ihr dann nie mehr vergessen, sage euch. Je fais le drink comme ich, comme je fais. Ja, komm, das hat keinen Weg, glaube ich, auf Französisch. Du, kannst du Französisch? Sag das mal denen. Hast du mich verstanden, oder? Ja, das, kannst mich so da noch haben, ich mach nicht mehr. Salut! Ude, was darf sie? Auf was gelustet die so, hä? Ja, was, ein Bier willst du? Ja, wieso? Ich frage nur. Aber was fein ist? Aha, ja, sag doch das am Anfang, kann ich ja nicht wissen. Du doch nicht so hure zickig. Das gibt jetzt komplizierte Sachen. So, das längt. Dravsvutier! Dravsvutier! Kalaschnikow! Understand? Okay. Jude, was darf sie? Etwas hure Süßes. Okay. Mit Eis? Selbstverständlich nicht, hä? Was ist denn noch süß? Ja, Zuckersirup, hä? Ein bisschen. Ja, du sagst, wenn Stopp. Ja, das ist jetzt süß. Hallo? Okay, also. Ja, willst du die Flasche, oder? Ja, weißt du, das nimmt beides hier. Hello and welcome at the bar. And I am Remo. You tell me what you want to drink in a way. And I make my own drink for you. Eh? Understand? Okay. Thank you for listening and have fun. Was hättest du gern so? Etwas Fruchtiges. Okay, also. Da habe ich schon eine Idee. Ja. Ah, das ist irgendwie noch mitgenommen. He? Wahrscheinlich auch noch. Oh ja, das ist ganz gut. So. Fruchtig hätte ich gemeint. Also. Oh. Was ist das Ananasstückchen? Ah, der Dunger. Also. So. Was? Wieso nicht? Mo, da ist ein Ananasstückchen drin. Also jetzt nimmst du das, legst du die ein bisschen an die Sonne und dann schmilzt das und dann hast du. Ja, komm jetzt. Das ist eine eigene Kreation. Du bist halt. Jetzt ist doch nicht so hure kompliziert. Das könnte noch ein lustiger Abend werden. Ich weiss nicht, ob ich die Nerven habe. Jetzt willst du es gleich. Also hier. Hey, ja, dann noch mehr drin da. Wo ist das Ananasstückchen? Hallo? Was? Alkoholfrei? Nee. Ja, also. Sehe ich für dich irgendwie aus, als würde ich alkoholfreie Drinks machen, oder was? Oh, verstehe dich fast nicht. Bist du schon am Lallen? Amaretto, pur. Oh. Amaretto, ist das das? Oder Aperitif heisst der da hier. Ja, den Namen ein bisschen ändern. Ist das gut? Einfach so pur? Oh ja, da. Muss sagen, mal. Kommt grad mit Eis. Ja. Hättest du gerne Kübeli oder geröstet? Geröstet. Ja, aber auch nicht zu dem kannst du auch nicht geröstet. Na, Kübeli, hä? Also Amaretto, gell? Ja. Hast du schon gesehen, dort hinten? Oh, dort ist ein Affe in der Palme. Muss mal schnell schauen. So. Amaretto. Gut. Oh. Ja, nicht so viel drin, aber das längt für dich. Du bist eh schon Stock an dem Ohren voll. Na bitte, aber nicht zu gehen, ja. Dumme Sieche. Eben, du hast immer noch etwas Alkoholfreies, hä? Oh, ich wollte schnell schauen, was mit dieser Soulmohren. Oh, hoppla. Ein bisschen vulgär gewesen. Die mir gehört. Hä? Nichts, ich rede nur ein bisschen mit mir. Ich muss hier überlegen, was ich jetzt dir für einen Drink soll machen soll. Weißt du, alkoholfrei. Das ist einfach nicht, ehrlich gesagt, nicht so meins. He? Das wären die Würfel. Und so sieht das mit Crushed Ice aus. He? Du kannst rauslesen. Würfel, gell? Ja. Oh. Ja, ich räume es dann nachher auf, gell? Gell, Cranberry. Ein bisschen. Ja, machen wir mal 30. He? Ja, jetzt muss ich mich gut konzentrieren, dass ich da keinen Alkohol drin tue für dich. He? Das nervt mich dann. Ja, jetzt nehmen wir hier am besten gerade ein bisschen Wodka. Ah, kein Alkohol, ja, dann sehe ich noch mal. Also, ein Schuss Bier. Oh! Ein bisschen Limette passt sicher gut in dem. He? So, Cranberry und Limette. Oh, das wäre jetzt hure geil mit Wodka. Boah! Nein, jetzt sind wir noch gerade so. Limette oben rein. Ich kann mich jetzt mal. Oh, das ist ein Hai! Achtung, ein Hai! Geh schauen, ein Hai! So, geht's allen gut? Habt ihr ihn gesehen, der Hai? Ja, los, ich habe jetzt einfach gefüllt mit Wasser. Sieht hure fein aus, ja. Das ist, ja, völlig alkoholfrei, schwöre. Was darf es sein für dich? Bier? Also, mein eigenes Bier. Oh, hab dich, Fräulein, hab dich, jetzt geht's dir ab. Oh, das hab ich schon vergessen, warte jetzt mal. Wir nehmen jetzt das Bier mit Creme, denke ich. Ja. Hä? Mal, sicher kommt das rein. Lass mich einfach machen, es kommt schon gut. Mal. Weisst, es sieht komisch aus, aber ich tue sicher kein Eiweiß rein. He? Da musst du keine Angst haben. Hätte ich gesagt. Du musst das nicht wissen, was ich da alles rein tue. Genau, jetzt kommt da von Malibu. Ja, da ist noch gar nichts drin. Also Creme, Malibu. Dann kommt, ah ja, jetzt Bier. Gut, die haben den Ton von diesem Zapfhahn, haben die leislicher gemacht. Wow, das war verdammt laut. Ja, das hat mir fast hier hinten zur Bar ausgeschleudert, so ich das letzte Mal. Das ist ja gleich, das war ja nicht da gewesen. Zuckersirup muss ich rein, genau. Ja, und jetzt beim letzten Mal noch drin da. Etwas verdammt Gutes noch. Ja, Limettensaft. Oh, Bier und Limettensaft. Das ist doch verdammt gut, das sage ich nichts. Ja, gehen ein bisschen die Schuhe auf, da streift noch grad das Velo. Das Ganze ein bisschen kühl, ein Kübel. So, jetzt. Also, Madame! Das ist ein Rheinbier. Ja, es kostet halt ein bisschen etwas. He. Das sage ich nicht, was alles drinnen ist. Einfach die feinsten Zutaten von meiner Bar. He. Ja, also es macht 123,95. Ja, es ist ja so. Willst du es oder nicht? Läuft's? Was hättest du gern? Du bist ja nicht vorhin schon da gewesen. Hey, Donnerwetter. Etwas Lemonartiges. Ja, da habe ich etwas ganz Gutes für dich. Das kommt aus meinem eigenen Rezept. He? Also ich habe ja, so viel alleine daheim, weißt du. Und ja, da fällt mir, da schreibe ich so Zeug oben auf, oder? Ja, das muss schon sein. Muss ich noch ein bisschen mehr rein tun. Aber du hast gerne Limette, gell? Ja, jetzt haben wir keine mehr. Schade. Du, wie geht's eigentlich mit dem Radio, du? Hey! Allez, komm eins nehmen! Mama, ist grad Happy Hour! Ja, sicher ist Happy Hour! Schau, wie happy die sind alle! Hast du doch besoffen, genau, das heisst. Hey, keine Zeit da zum Lauern, hä? Jetzt ist es so, ich verrate dir einen Geheimtipp. Jetzt kommt da Wodka rein, aber darfst du nicht gross erzählen, hä? Die ersten 5 Schlücke von einer neuen Wodkaflasche sind viel besser als der Rest. Viel besser. Mal, ich schwöre. Sicher, glaub mir's. Ich gebe dir jetzt mal den zum Probieren. He? Das ist jetzt das ist etwa mittelvoll. Hier. Gut, hä? Ja, aber warte jetzt. Ich darf eben keine neue Flasche auftun, bis die leer ist. Weißt du was, das ist ein bisschen Scheissdreck. Ich glaube, die ist gar nicht leer. Ah. Ja, geben wir sie hier in einem Simulationsspiel. Das ist so realistisch, die ist nie leer. Ah. Ich kann so an den Boden fallen, dann kommt die neue. Ich muss schauen. Tack, schon ist sie da. Weißt du, ich gehe einfach eine neue holen, ist mir jetzt gleich. Müssen wir einfach schnell heute so tun, als wäre der Wodka leer, gell? Oh mein Gott! Flasche Wodka ist leer! Nein, was mache ich jetzt? Ich bin verzweifelt! Huch! Jetzt, Kollege, jetzt können wir die neue Flasche holen. Da ist sie nämlich. Nigelnagelneu. Jetzt müssen wir. Ich meine, du kannst hier gratis am Strand sein, he? Kannst gleich baden, wenn du willst. Ich muss doch hinger sein. Und jetzt für so einen lausigen Drink, also kein lausiger Drink, das ist ein Raybier, he? 123,95. Auf jeden Fall. Also, ein guter, gell, Bröschli. Aber langsam trinken. Es könnte sein, dass sich am Anfang gerade heute ein bisschen aufstösst, aber da müsst ihr durch einfach, nachher geht's. Am gescheitsten sauft ihr gerade vorher noch eine Flasche Wodka. Ja, dann geht's ringer, ja. Also, Bröschli, hä? Awesome, thanks. Ja, bitte, schon gut. Wir probieren jetzt mal den Vergleich hier. Hä? Hure gut, hä? Ja, das hättest du jetzt nicht gedacht, hä? Eben. Die ersten 5 Schlücke, denk dran. Ja, ich gebe dir jetzt nicht viel mehr, gell? Sonst, ja, das ist ja schnell vom alten Grusigen auch wieder drin, oder? Jetzt, das Geheimnis an dem Ganzen ist schon das Bier. Oh Scheisse, ja, das ist jetzt gerade der Soff im Bier. Das ist jetzt schade, das habe ich auch gerade kaputt gemacht. Ja, das ist mein Drink, sicher. Wodka Raymond. Was heisst das so? Mo, das ist weltbekannt. Ah, du Sieg kommst schon vom Mond auch. Ja, es gibt noch die Preisliste. Ah, da. 110,35 ist der. Mal, warte schnell. Nochmal, 110. Ah, ist nur 1000er noch, das macht nichts. Komm, gib das Zeug. Rösti, gell? Oh! Hoppla, Schorst. Nice. Aber was willst du? Hä? Etwas Alkoholfreies, spinnst du? Ja, nein, schau mich doch mal an. Sicher nicht. Jetzt ist der etwa genug, gell? Ja, hier, nimm das Zeug. Piss dich. Nimm das Glas grad mit. Da. Didn't order Oh. that. No. Da I ist noch won't mehr. pay you. Nicht ich gewesen. Der Ding, der hure Affe im Baum dort hat das Glas nachher geschossen. Mo! Schafft dort, hat Gläser geklaut. Ah, das ist alles gerne noch rot ist. Okay, ja. Gut, etwas, was rot ist, hä? Etwas, was rot ist, hä? Das da. Ja, nein. Hey, jetzt hat sich die Orange gerade eingeklemmt. Wer ist denn ein Scheissdreck? Ich kann jetzt das wegnehmen. Nein, eben etwas Rotes, hä? Du bist gerade genau richtig. Da kann ich jetzt schnell etwas ausprobieren. Hättest du gerne mit Eis? Ohne, hä? Hab ich schon gedacht. So, Madame. Etwas Rotes hast du wollen, hä? Wie? Ah, das ist nicht rot für dich. Ha! Huch. Wie blöd. Was machen wir jetzt da? Musst gut schauen. Schnell die Musik abstellen, das verwirrt mich, da kann ich mich nicht konzentrieren. Ich wollte etwas in einen Zauberstab haben, sonst kann ich den Zauber irgendwie nicht gut durch die Hände gleiten, oder? Das ist viel besser, wenn du irgendetwas Längs hast. Ah! Perfekt. Wenn wir schon dran sind, zuerst schnell ein bisschen rühren. He? Das ist der gut umgerührt. Jetzt sieht so geil aus. Abracadabra! Ja, Entschuldigung, hat er etwas gemacht? Er hat gerade rausgekommen, der Zauber. Das war ein Uhrenschwein. Ja, das ist ein verdammt böser Zauber. Mal, das ist so ein... Das dürfte ich gar nicht aussprechen. Gottverdammt. Gut, du musst gut schauen. He? Ja, das siehst du in deinem Leben auch nicht nochmal. Und... Rot! Oh! Hast du gesehen, hä? Das hat dir jetzt sehr gefallen, hä? Nicht schlecht, hä? Ja, du bist begeistert, hä? Eben, der Trink normalerweise wird so um die 23, 50 kosten, aber mit dem Zauber zusammen ist das rechnen mal, das sind etwa, ja, mit der Zeit und allem, was ich jetzt gebraucht habe, um mich auf Konzentration vorbereiten. Dann auf ja, der Zauberstab, der halt kein richtiger Zauberstab ist, sondern ein Löffel. Ich weiss, da kannst du auch nichts dafür, aber das ziehe ich dir auch. Das kostet dann sicher eben auch noch etwas extra. Ja, machen wir 297,45. Da gibt noch einen Rabatt von 35 Rappen. No, das wäre dann schon teurer. Sicher nicht zurückgeben. Hey, hallo? Jetzt soll ich das rückgängig machen. Kannst du rückgängig machen, kostet es nicht doppelt so viel. Musst du wissen. He? Ja, kannst du im Kärtchen zahlen. In Raten ist schon. Mama. Ja, ich schau nicht so blöd auf die Uhr. Also komm, geht aufs Haus. Salü! Und dann? Auf was hast du Lust? Oh, Moment schnell, das ist irgendwie hure leer. Da vorhin. Ja, aber nicht das, das ist mir viel zu nervös, das Lied. So. Ja, willst du einfach voll werden, oder was? Also, ja, dann kann ich dir behilflich sein, ja. Hast du Geld? Okay, also. Dann haben wir hier schnell das grosse Glas. Jetzt ist es so. Falls ich in 5 Minuten noch nicht nachher bin, musst du halt noch ein bisschen länger warten, gell? Tequila. Irgendein guter Schuss. Triple-Sec. Kokosnussrum. Ich bin noch lange nicht fertig, aber du musst schnell sagen, ob du Würfel willst hier. Oh, Jesus Gott, hat er etwas gemacht? Eben, das wären die Würfel gewesen, die da. Oder Crush Eis. Da, Crush Eis. Schau mal, ob der das. Crush Eis, hä? Das könnte ich zwar jetzt auch rein tun, wenn ich schon da bin. Noch ein Pineapple da von dem Song. Oh ja, genau, ja, ein bisschen rumschiessen, habe ich ganz vergessen. Wow, schau von hoch. Oh. Ja, Scheissdreck, jetzt muss ich noch mal von vorne anfangen. So, jetzt ist wichtig vom Kokosnuss. Ja. Leck mir alles am Arsch. Hast du das gesehen, wie der da der Tilly durchgeflogen ist? Eben, Malibu, gell? Die ist jetzt gleich noch einmal rum. Leck! Ja, jetzt kannst du grinsen, du das nur zu. Ja, das zieht ja. Tschatscha, muss ja. Oh, Achtung! Hätte ich fast gereicht, hä? Ist jetzt böse. Ja. Holy moly. Primitivo, gell? Schau, wie das farbig ist, hä? Das ist der Rainbow Star Drink. Super. Leck mir alles am Arsch. So einen geilen Flip habe ich jetzt, glaub, noch nie hergelegt, muss ich sagen. Ananas kommt, glaub ich, rein. Orange mit Cherry kommt, glaub ich, rein. Ein paar Limetten, Minze, Orange. So. Wie ist der Stoff da drin? Ich bin das jättet in den Hingern. Was ist jetzt da los? Du, Ananassäftli hat's dich. Bist eingeklemmt? Was ist passiert mit dir? Gehen wir wieder an den Platz. Ananas, gang wieder an den Platz, aber sofort. Hey. Tut mir leid, ich muss dir gleich noch etwas Neutrales drin tun. Ja. Nein, das kann ich nicht verantworten. Nein, das jättet dich hier in die Valhalla auf, ich sag dir's. Ja, komm. Ja. Ja, was ist jetzt passiert? So, wir haben es schon gleich. Hä? Ja, ich glaube, nein. Ah, jetzt kommt's, ja. Prosecco. Bist du sicher, dass du da drin willst? Ja, ich frage noch, weil Prosecco kostet allein 500 Stutz. 500? Nicht 50? Die Flasche, ja. Ja, ich muss dir auch fast die ganze Flasche Zeit leeren. Aber du hast gesagt, du hast Geld, ja, also. Oh, schau, wie geil. Schau, wie geil. Das kostet dann nicht, ich sag dir's dir. Also zahlst du noch 50 drauf, siehst du, wenn ich sie geil rumschiesse. Ja. Merci. Ui! Achtung dort! Oh, verreckt er sich. Rudi, geht's? Hast du nicht gesehen, wie die Flasche neben dem Gring durchgetändert ist? Ich bin schon voll. Jetzt muss ich schnell zusammenrechnen. He? 500, 8, ja. Pff. Weißt du was, gibst mir einfach einen Tausiger. Das sind wir, glaub ich, gibt, he? Mal. Also gibt er noch ein Lego und Pilsen noch Bier noch einen Schluck dazu, gell? Hier, Bröschli. Ach, sieht das komisch aus. Thanks. Ja. Das ist etwa alles auf der Liste.